Eine Schuldenuhr tickt seit einiger Zeit im Schweriner Stadthaus. Sie zeigt den aktuellen Schuldenstand der Landeshauptstadt und die sich daraus ergebenden Schulden pro Einwohner. Geld hat die Uhr übrigens nicht gekostet, sie wurde vom Bund der Steuerzahler zur Verfügung gestellt. Aktuell hat jeder Schweriner um und bei 2.200 Euro Schulden. Damit könnte man 220 Mal in den Schweriner Zoo oder knapp 1470 Mal Straßenbahn fahren, innerstädtisch natürlich nur. Aber man könnte die Anwohnerparkausweise A bis F erwerben und für den Restbetrag in den übrigen Wohngebieten falsch parken und die Knöllchen davon finanzieren. In diesem Jahr wird nach der aktuellen Haushaltsplanung der Schuldenstand Schwerins um weitere 13,7 Millionen Euro steigen.